Moin Leute herzlich willkommen zum Swim & Run 2022. Ich habe gerade einen kurzen Auftakt gemacht, drei Kilometer locker und das Wetter schaltet leider nicht so gut. Circa 9 Grad und leichten Regen, wie man sieht. Aber wir werden ja später sowieso nass sein, deswegen spielt das jetzt keine Rolle. Weitere Details dann von Jakob fort. Servus, ich bin jetzt in Wienerin, gerade einlaufen gewesen. Puh, das ist ganz schön frisch. Das erste Mal mit Mütze dieses Jahr. Es hat 9 Grad. Es geht ein leichter Wind. Hoffentlich sind die Windgeräusche nicht so stark. Also 500 Meter schwimmen, dann 4 Kilometer laufen. Mal schauen, ob ich ein paar Aufnahmen kriege. Ich erzeite euch dann, wie es war. Servus. Wir sind hier im Zielkanal. Wir grüßen die Gruppen. Wir sind hier im Zielkanal. Wir grüßen die Gruppen. Auf geht's Jakob. Gonnaen zurück. So, Ordnung. Aber ichase nicht grüßen. Gut, jetzt habe ich delle araben. Soanteそう. So, jetzt ist das Treibletz. Mind- calm eine Grafik. Mind- tang sie sich erwischt. Alles freue mich آung. Mind-a-nah透-costant. Auf geht's. avec- olution lage. Auf geht's, Jakob, ja, hast du den Reinkopf? Beide hier werden hier gleichzeitig aus dem Wasser. Auf, Jakob! Auf geht's! Auf geht's, Jakob! Hopp, hopp, hopp! Auf geht's! Hopp, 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 hopp! Ungefährlich! Auf geht's, Jakob, hopp, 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 hopp! So, ich hab den Sieg geholt. Jetzt ist Jens dran. Jens, Philipp, ist ein gutes Duell. Philipp schwimmt viel schneller. Aber der Jens ist eine andere Liga im Laufen. Mal schauen. Eine Minute noch bis zum Start. Da ist der Jens mit dem Seisky-Einteiler. Und der Philipp, ich glaub, der schwimmt sich noch warm. Der Philipp hat die pinken Badekabern und der Jens ist direkt daneben mit dem Seisky-Einteiler. 30 Sekunden. Er hat's gehört. Ich bitte das Einsky-Einteiler. So! Und das war der Start. 1.000 Meter Bremen. Das zieht Philipp jetzt schon weg. Das sieht man richtig. Aber der Jens, mal schauen wie lange er dranbleiben kann. Ein paar Sekunden noch gut halten. Das hat jetzt schön in den Wasserschatten rein direkt. Sieht gut aus. Das wird ein spannendes Rennen. Alter, warum kann Jens so gut dranbleiben? Unglaublich. Der hat seine Badekabel verlor'n. Los Jens, komm, auf geht's! Go, go, go! Auf Jens, komm, jetzt kommt! Jetzt hat er gewonnen. Go Philipp, komm! Auf geht's! Zieh! Auf geht's, komm, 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 komm! Schönes Rennen. Come on, sehr schön. So, so, so. Kontrolliert losladen, langes Rennen, denk dran, auf geht's, komm! Go, go, go! Hab Spaß, komm! Komm! Sehr schönes, komm, go, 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 go! Er! Auf geht's, komm! Komm, komm, komm! Komm, komm, komm! Sehr schönes, komm! Ich hab 1.13 gestoppt. Die Schnicks, Jens. Ja, Mann, sehr schön. Auch gut. Was? Go, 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 go! Komm! Lauf, mach's dem Laufen, komm! Sehr schön, Philipp. Schön dranbleiben an dem Rad. Komm, go! Go! Jens, du hast aufgeholt. Es sind jetzt noch 50 Sekunden. Sehr schön. Komm, Jens, go! Jawoll, komm, weitest du! Jawoll, raus! Komm, raus! Komm, raus! Komm, raus, raus! Super! Sehr schön! War ein schönes Rennen draus! Komm! Sehr schön! Komm, zieh! Mega, komm! Zieh! Komm! Hältstück und erhaschen! Komm! Bleib so lang wie möglich am Jens dran, okay? Sehr schön! Komm! Sebastian, was sagst du? Was? Ich hab heute nicht viel zu sagen, weißt? Ich bin heute hier nur das kleinste Rädchen in dem ganzen Wettkampf. Aber die können beide ganz toll laufen, also großes Herz an Jens und an Sebastian. So, sehr schön! Da ist keine Feindschaft. Die sind alle happy. Und der Philipp, der lässt den Frustrum aber auch nicht groß werden. Komm Philipp, dranbleiben! Komm, noch eine Runde! Aufgehst! Jawoll, aufgehst! Komm, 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 komm! Aufgehst! Sehr schön, Jens. Vorletzte Runde. Komm! Sehr schön, Philipp! Draufbleiben! Sehr schön! Sehr schön! Trotz dem Gras, was der für einen Rückstand hat! Ich stehe aus der Ferne! Sehr schön! Come on! Die läuft auch gut! Sehr schön, Jens! Den hast du! Komm! Sauber, Jens! Sauber, Philipp! Sauber, Philipp! Sehr schön! So, das war's vom Wochenende. Swim & Run. Hier das Podest von langen Swim & Run und kurz. Auslaufen. Wir sind raus! Ciao! Wir sollen noch was sagen! Ciao, ciao! Gutes Rennen! Schönes Wetter jetzt doch noch geworden! Und ja! Auf geht's!